Ich will ein Eis! Du kriegst kein Eis! Aber ich will ein Eis! Aber ich hab kein Geld dabei! Ja, aber ich brauche es jetzt! Was soll ich machen? Ich hab gerade Eis gegessen! Oh nein, Blöde! Das geht sogar mit selber! Du brauchst kein Eis! Ich will ein Eis! Oh, genug! Ich will ein Eis! Ich will ein Eis! Ich will ein Eis! Ich will ein Eis! Du planierst mich, die ganze Zeit! Kannst du nicht damit aufhören? Wir planieren! Wir planieren! Ich war einfach vor allem! Es ist doch schwer, mir ein Eis zu kaufen! Ein geschossen als Eis! Eis? So, David! Jetzt will ich ein Hamster! Du kriegst kein Hamster! Du hattest schon zwei! Ich will ein Hamster! Dann hab ich drei! Wir gehen einfach nach Hause! Du beruhigst dich! Ich will meine Ruhe aus! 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 Hallo Mädchen! Albert, geruhige dich bitte! Mitten in der Stadt! So viele Menschen! Du schreist rum! Isst dein Eis voll bescheuert! In der Fresse! Lass mich in Ruhe! Lam Lam! Der Fresse! Ich bin mit! In der Stadt, der Stadt! Fantastisch! Er ist ja, das ist ja nicht. Echt! Vielen Dank.